Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Battlefield 3 mit dem Jonas. Yeah! Genau. Wir spielen immer noch Eroberung Vorherrschaft auf der Map, wo der wundervollen Name Altmetall hat, weil ein Gebäude nennt man normalerweise Altmetall. LOL, spawnen gerade neben zwei Gegner. Ich bin noch gar nicht drin. Verarschen. Ja, wir sind wieder nicht zusammen. Was ist das für ein Bullshit? Ey, shit. Du bist nicht in einem Squad, ich mache es. Oder Nein, komm einfach ins Ja. Ja, ich bin drin. Was? Wirklich? Ah ja. Ja, ich bin drin. Ja, genau, ich spawn und er ist gerade einer hinter mir, oder was? Also hier haben sie das Spawn-System auch verkackt. Das haben sie überall verkackt im Battlefield. Nein, Battlefield geht's eigentlich noch. Wow, shit. Finde ich. Irgendwie. Nein. Jetzt bin ich gerade ganz runtergekommen. Ich nehme den mal an hier. Finde ich cool. I know. Jetzt, oder? Oh, jetzt habe ich gerade hure heftigen Double. Ah, fuck. Bist denn du? Ich bin tot. Ich bin tot. Ja, jetzt ist fertig. Oh, haben wir jetzt der geklopft, ey. So nicht böse. Das ist, glaube ich, recht viel. Aber. Oh, ja, glaube ich auch. Ja, du nicht wie eine Pussy. Ja, ich will da Punkte, ich will da Punkte, merci. Ja, reanimiert der da hier hin? Ja, ich hab das Gefühl gehabt, der Ding ist noch einer, sorry. Tut mir leid, la, ist er auch. Medikit, schnell. Ja. Oh. Vor Seite. Ja, jetzt bin ich auch tot. Nice. So, Achtung! Nein, oder? Hier hängen dann nicht mehr viel Leben, merci. Oh, jetzt hat uns einer den Arsch gerettet. Lebst Oh, du noch? Fuck. Ah, da. Wo gehen wir? Jetzt habe ich mich gerade mit dem Magnum Hure gerettet. Der. Ja, warte schnell, kurz müssen nachher. Granate, Granate, Granate. Weg, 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 weg. Da kommt jetzt der sicher. Oh, ja, genau, der campt dort in seiner Ecke, Mann. Ah, okay, es hat nicht gelangt, sorry. Nice. Warte, vielleicht langt's noch? Nein, ah, nein, fuck. Bin schon. Ja, Hilfe bei Kill zweimal. Jetzt. Haben wir ja gern. Oh. Ja, Hitmarker bekommen. Der ist du. Ja, Rechts Achtung, von hinten hinten. Boxen. Von hinten, Jan, von hinten. Ja. Ah, nein. Nein, ist noch einer. Ah, die reanimiert. U, A, I. Ja, sorry. Haben wir nicht mehr gelangt. Oh. Was? For the win. Lebst du noch? Jawohl. Ja, ich lebe noch. Was Oh, passiert? nein, nicht mehr. Oh shit! Aber jetzt hab ich noch einen mit der G18 weggerückt. Aber dann sind irgendwie 5 gekommen. Dann. Oh shit. Ah, Mann. Es ist immer. Warum minimiert sich. Lol. What the fuck ist jetzt passiert? Das ist genau in dem Moment, wo ich irgendwie mit so einem Fight bekomme mit Bärin. Toll, oder? Ja, das ist noch gut. Definitiv ein Vorteil. Fail! Ja? Abgefeilt. Hast du. Jo. Hallo! Du, gehst du nicht auf B? Ja, weil ich dir habe Hallo Was? sagen. Ah, ja, yeah. Merci. Dann. Ah, du bist gar nicht da gewesen, oder schon? Mal. Sicher bin ich das gewesen. Gehen wir rauf? Ja, B Ey. rein. Oh, der Mongo King Block rein. Er will Robby töten. Ist er auch bei dem Gegnerteam? Da kommen sie jetzt gerade. Nein, er ist bei uns. Achtung, da oben sind sie da nicht gerade zu. Wo bist du? Ja, ich hab B eingenommen. Du hast ja vorher zu mir gesagt, gehen wir zu B. Und dann hast du dich einfach verpisst und ich hab B eingenommen. Hure Cheater. Oh, fast Double Kill. Hast du nicht? Nein. Aber er ist gestorben. Ja, ich Von weiß. uns sind da- Irgendwie. Ja, nein. Ich glaube, es will uns nicht immer wieder beleben. Sie haben gemeine Leute. Ich spawne bei dir. Dann mach du Ich das. spawne bei dir. Da oben, das sind alles voll noch, oder? Oder? Einmal einer war da gewesen. Und Oh, fuck. Gut. Wo gehst du her? Hier ein bisschen runter schauen, ob hier etwas Okay, los ja. ist. Ja, jetzt haben wir B wieder verloren. Wir können gleich wieder zurück. Ja, nein, oder? Da oben sind sie. Komm irgendwie ein Hitmarker oder so? Hallo Fabu! Hallo, hallo. Jetzt sind wir dann gerade tot, aber das Leben ist schön. Hallo. Achtung! Wow! Oh, Ah, das ist der Robby. Oh, ein Stalker. Oh man! Oh, merci! Achtung, ich bin tot! Jetzt kommen die eh noch von unten, musst schauen. Ich bin tot. Granate. Du bist gar nicht tot, was laberst du? Jetzt Ja. bist du tot. Will ja. Oh, verpiss dich, Mann! Ey, ich kann nie nachher, Mann! Oh fuck. Bist du tot? Ja, aber ich habe hure viele Punkte bekommen gerade. Ja, was ist denn? Ich habe zwar keinen Kill gemacht, aber gerade hure gefetzt. Weiter hinger, weiter hinger, weiter hinger. Oh shit. Lol, das ist. Run! And die! Juhu! Oh, dann kommt noch einer von dort. Ey, wieso? Hat der dort nicht aufgeräumt? Gestorben. Ah nein, du bist ja da. Oh, merci. Geiler Sieg. Suck Ja, my der dick. Im Chat. Der, der sich selber umgebracht hat, steht so: "Got no friends." Hure geil. Hey Mann, es sind das dritte auch hintereinander, Mann, und der andere läuft nicht vorne. LOL, Mann. Ey, verpiss dich, Kolle. Ey, Kolle. Ey, was spielt für? Ja, endlich ist er verreckt, Mann. Und jetzt böse, aber. Und keine Munition mehr. Oh, kill. Fuck. Ja, lass mich doch durch, Mann. Oh, shit, ja, jetzt ist Zeit gewesen. Fuck. Wenn der jetzt noch genommen, dann wär's einfach nur gebasht gewesen. Lol, der MP hat das 23:10. Was ist das für ein Wichser? Ich habe ein 8-6 und bevor ich. Ich spawne bei dir. Mach du da. Also, Achtung, wo sind sie? Links, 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 da! Nein, nicht Double Kill. Recht so. Bist du da tot? Nein, ich lebe noch, ich gehe Ja, von unten, von unten, von unten, von unten, von unten. Ja, komm, leck mir Wo am ist er? Arsch. Wo ist er? Er ist tot. Aber der andere ist gerade mit dem Defi gekommen und hat mich nicht wiederbelebt. Was ist das für ein? Warte, wo ist der? Der muss jetzt gehen. Hasse so Menschen. Wir verlieren jetzt. Fail, Mann! Shit, ich kann nicht mehr schießen, Mann. Hilfe bei Double Kill kill. 97. Ja. Oh, shit. Nein, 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 das kann nicht wahr sein. Das kann doch nicht wahr sein. Hauptsache rushen, Hauptsache rushen, Hauptsache rushen, rushen, Hey, shit, rushen. Aber nicht gegen. Fuck. Jetzt, das ist zu abgegangen. 6-3. Oh, jetzt ist gerade einer gemessen worden von uns. B, geh rein. Mal B, schauen. geh rein. Achtung, hinter mir war einer gewesen. Aber du lebst noch, ja. Aber ich bin angeschossen worden von hinten. Weißt du was? Ich geh hier hinten rauf. Ja, zwei sind da, Achtung. Dort kommt. Dort, Ah, er ist sich kann man am auch noch durch Verstecken. dazwischen gehen. Ohne Scheiß. Auch noch zwischen. Ja, ich bin jetzt hinten rauf. Ah, ich bin auch tot, scheiße. Easy, nach dem Spiel muss ich dann gehen. Ich gehe noch grad joggen. Geh joggen. Geh Yoga machen. Fit und schlank muss man bleiben. Ja, da sowieso. Ja, klar, komm. Wow, shit, ich hab noch einen verwütscht. Robby hat schon Hure drauf, hä? Merci. Double Kill mit der G18 mit dem Magazin. Geil. Ohne Scheiß. Ja. Hallo Robby, Gruß an dich, wenn du das schaust. Du bist scheiße. Jetzt schreibt der. Nein! Oh, jetzt bin ich fast ganz runtergefallen. Ich komme extra ganz runter, nicht fast ganz runtergefallen. Aufräumen. Ja, Achtung, normal. ABC sind sie. Ah nein! Wollt reanimieren? Ne, oh Mann. Nicht mal einen können reanimieren. Ey, wo ist sie gerade alt, Mann? Oh, grenade! I wouldn't catch a grenade Por. For me. Yeah. B da rein. Ich geh mal B. Einfach da oben. Da oben sind sie eh ging. Da, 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 da. Lol. The fuck? Wow, da ist einer gekommen. Wer ist gekommen? Bist du gekommen? Nein. Hahaha. Soll ich reanimieren? Es wäre nett, merci. Oh, der kommt! Da kann ich mit G18 fetzen. Nö, wieso muss man jetzt? Na, jetzt lagt's noch. Oh, jetzt hat's doch so lang schön funktioniert. Ich bin irgendwie durchsuppressed im Fall. Hey, probier jetzt mal etwas aus. No risk, no fun, heisst es doch. No, Mann, er hat gar nicht gebracht. Oh. Und let's go! Schau, wenn wir gefetzt haben. Look! Nice! Das war jetzt eine geile Runde gewesen. Geil, ja, das ist schon geiler. 18 10. Ah, fuck. Ja, 17 7. Hure Noob. Hure Noob. Ah, easy in dem Fall. Prost. Dann gehe ich jetzt grad joggeln. Katschögele. Bis grad. Tschüss, Hammer. Auf Wiedersehen. Genau.